wieder auf meinem Balkon. Heute ist ein Basteltag. Ich freue mich sehr. Ich renoviere ein kleines Häuschen im Wald und gerade bin ich dabei, meinen Balkon gemütlich zu machen. Da habe ich letzte Woche schon angefangen, den Fußboden neu zu verlegen und schraube da nun endlich die letzten Schrauben fest, bevor es jetzt endlich weitergehen kann. Hier ist die Balkontür. Hier kommt man auf den Balkon. Ich sehe gerade hier, das ist auch schon wieder so ein Projekt. Das gehört dringend mal aufgearbeitet. Hier der Türrahmen auch. Das will ich eigentlich alles noch diesen Sommer machen. Alle Fenster und Türen aufzuarbeiten. Aber das ist ein anderes Projekt. Ich finde die Fensterbank hier auch richtig schön. Und genau, hier ist noch ein Fenster. Und hier, ja, ist der Balkon mit dem Schornstein. Das Sofa soll dann hier hin. Gestern Abend habe ich eine Skizze gemacht, über die musste ich gerade selber sehr lachen. Das ist die Skizze fürs Sofa. Huch. Ich habe mir jetzt noch nicht überlegt, wie die Verbindung sein soll, was für Holz ich nehmen werde. Das wird sich jetzt intuitiv ergeben. Aber deswegen ist auch ein Basteltag. Einfach probieren und schauen, was entsteht. Das mag ich sehr. Und keine Angst haben, weil irgendwas steht hier heute Abend. Keine Ahnung was. Willkommen in meinem kleinen, aber feinen Holzlager. Ich habe die letzten Wochen jetzt so ein bisschen Holz angesammelt. Das ist nicht viel, das ist nur dieser Haufen. Aber es ist trotzdem wunderbar, weil ich jetzt endlich nicht mal losziehen muss für jedes Projekt, sondern ich habe ein kleines Repertoire hier. Ich orientiere mich bei den Maßen an einer 90 x 200 Matratze. Der Balkon ist ja überdacht, deswegen ist es halt super praktisch, dass ich halt ja einfach eine normale Einzelmatratze als Grundpolster nehmen kann für mein Sofa. Bin mir ein bisschen unsicher, wie ich das mit der Lehne machen soll, weil hier das Fensterbrett relativ niedrig ist und hier hinten dann die Schräge beginnt. Das ist mir irgendwie noch nicht so ganz klar. Ich muss mir jetzt aber erstmal überlegen, wie hoch ich sitzen möchte. Ich habe jetzt sowohl hier oben den Sessel als auch unten mein Sofa mal gemessen und beide Male war die Sitzhöhe 43 cm, also vielleicht ist es ja eine gute Universalsitzhöhe. Ich weiß es nicht. Und dann hätte ich auch noch, ja, vielleicht genug für so eine Lehne. Das kommt mir jetzt irgendwie sehr kurz vor, aber we will see. Sieht irgendwie ein bisschen klein aus jetzt, aber gut, wir werden sehen. Ich schraube es erstmal fest. Eine Sache, die wirklich absoluter Luxus ist, aber so praktisch, ist 2 Akkuschrauber, weil ich kann jetzt mit dem vorbohren und mit dem schrauben. Ist ein bisschen wie so eine Matheaufgabe. Also ich mag Matheaufgaben nicht, aber ich mag es, wenn sie dann so gelöst sind, dieser Moment so. Ich finde, das hat man voll selten ja so im Erwachsenenalltag, aber sowas zu lernen irgendwie so. Weiß ich nicht, ich glaube, deswegen macht mir das dann auch so Spaß, sowas zu bauen, weil man hat mal wieder so einen Erfolg, man hat selber nachgedacht, ja. Man hat selber nachgedacht und sich was überlegt. Das ist schon krass. Das menschliche Gehirn. Eine kurze Pause, um hier ein paar Erdbeeren abzusammeln. Ich vergesse die irgendwie voll, weil die sind so klein und ich muss wirklich jeden Tag hier durchgehen
Oh, die war jetzt vielleicht ein bisschen früh noch. Das schmeckt auch schon sehr gut. Oh, die ist perfekt. Ich finde, diese kleinen Erdbeeren sehen so ein bisschen aus wie so Perlen, als könnte man sich daraus so ein Armband machen. Das ist hier der aktuelle Stand und ich muss mir jetzt genau überlegen, wie es weitergeht. Ich wundere mich, warum mein Schleifpapier nicht so gut schleift. Ja, weil da kaum noch was dran ist. Auf der Liste ist alles abgehakt jetzt. Ich bin gespannt, ob ich das morgen wieder richtig zusammenpuzzle. Das sind irgendwie super viele Stücken. Und hier liegen auch noch welche. Die öle ich jetzt alle noch. Und dann baue ich es morgen zusammen. Keine Ahnung, wie viel Uhr ist. Mein Handy-Akku ist schon die ganze Zeit leer. Aber das ist auch mal nicht schlimm. Die ersten Johannisbeeren sind reif. Ich muss sagen, ich bin ein bisschen überfordert. Ich mag Johannisbeermarmelade. Aber irgendwie, ich habe halt hier so 3 Johannisbeersträucher. Ich weiß gar nicht, was ich alles damit machen soll. Meine Sofabretter waren eben noch ein bisschen ölig, deswegen mache ich hier jetzt gerade mal bei den Balkonkästen weiter, weil ich würde gerne auf dem Balkon Balkonkästen haben und Kräuter. Außerdem habe ich noch essbare Blüten, die ich säen möchte, weil ich das irgendwie oben mir ganz schön vorstellen kann. Lavendel, Basilikum und hier in die Ecke Schnittlauch. Hier habe ich jetzt verschiedene essbare Blumen, also Kornblume, Ringelblume, Borretsch, ja, noch ein paar andere Sachen. Tada! Ich bin schon sehr gespannt, wenn das alles auf meinem Balkon erblüht. Aber das sieht schon voll gut aus. Jetzt kommen wir an den Punkt, an dem es spannend wird. Denn ich schraube jetzt die Lehne an. Irgendwie ist das ziemlich massiv, was ich hier hinbaue. In meiner Vorstellung war das Sofa so ein filigranes Himmelbett. Und jetzt ist es irgendwie gefühlt eine Tonne schwer. Aber das liegt auch daran, weil ich jetzt unbedingt halt alles verwenden wollte, was ich schon hier hatte. Weil ich halt eigentlich einiges hier habe, aber das sind halt jetzt nicht die filigransten Latten. Es war so lustig, als ich letztes Mal bei meinem Holzhändler war. Also ich kaufe da immer so ein Sammelsurium. Hat er so diesen Zettel angeguckt, hat so das Holz angeguckt und war so, ich habe keine Ahnung, was das werden soll. Da meinte ich, ja, ich weiß das auch noch nicht, weil ich halt so dieses Keilprofil-Holz, Terrassendielen, diese Bretter hier, andere viereckige noch, also naja, also so viel, dass es für alles zu wenig ist und für nichts genug, so ähnlich. Gut. Ich bin erstmal zufrieden. Klar, so ein paar Sachen würde ich jetzt schon ganz anders machen wieder.
Aber so ist das irgendwie halt im Prozess, kommen einem da manchmal auch noch bessere Ideen, aber nächstes Mal. Ich habe eigentlich auch mit dem Sofa hier oben angefangen, weil ich gerne mir unten so ein ganz großes Gartensofa bauen wollte. Und da dachte ich mir, es ist so ein ganz gutes Testprojekt und ich habe da jetzt schon einiges mitgenommen von. Es ist mir auch zu hoch, habe ich jetzt schon gemerkt, wenn hier noch die Matratze drauf kommt, weil durch den Fußboden ist er auch schon mal höher geworden. Und das Geländer ist jetzt halt langsam irgendwie sehr niedrig. Also wenn jetzt auch noch die Matratze kommt, dann sitze ich so voll hier über dem Geländer. Was jetzt per se nicht schlimm ist, deswegen kommen ja hier auch noch die Blumenkästen drauf. Aber ja, long story short, ich öle das Ganze jetzt ordentlich und dann ja, lasse ich es 24 Stunden mindestens trocknen. Und dann kann ich die Polster drauf machen. Ich bin sehr gespannt, wie es aussieht. Dann brauche ich eigentlich noch einen Tisch. Ich bin jetzt in die Werkstatt gefahren, denn auch hier geht es weiter. Der Jascha arbeitet hier schon fleißig. Wir haben 2 Online-Shops, einen für handgemachte Messer und einen für handgemachten Schmuck. Und auch da gucken wir gerade, dass halt immer neue Sachen auch in den Shop kommen und wir den Bestand aufarbeiten und das Neues dazu kommt. Das hier sind übrigens typische Handschuhe, die hier zu finden sind. Meistens genau die 2 Finger, weil hier hält man das so zum Schleifen quasi auf der Schleifmaschine, die Schmuckstücke zum Beispiel. Der Jascha hat hier schon ganz viele Griffrohlinge vorbereitet. Als erstes schneidet er die immer so grob zu. Die werden dann noch feiner geschliffen, immer mehr in die Form, bis sie dann schlussendlich mal so aussehen. Wir haben die Messer in verschiedenen Größen, wie immer. Der Link zu den Shops ist auch in der Infobox. Und was wir gerade neu austüfteln, wir möchten gerne eine große Perlmutt-Mondkette noch rausbringen. Das hier ist schwarzes Perlmutt. Bisher haben wir kleinere Mondketten schon im Shop. Die sind ganz, ganz klein. Das hier ist Power Perlmutt, sehr, sehr schönes Perlmutt. Obwohl ich die große Mondkette bestimmt schon ein Jahr habe, gab es die bisher nicht im Shop, weil wir nicht immer so große Perlmuttstücke haben, aus denen wir dann so einen großen Mond auch aussägen können. Aber wir haben jetzt in letzter Zeit fleißig aus unserer Perlmuttbestellung immer die großen Stücke quasi beiseite gelegt und haben jetzt auch ein kleines Repertoire. Und es ist auch Sommersonnenwende, also die kürzeste Nacht des Jahres. Und daher dachten wir, jetzt ist der perfekte Zeitpunkt, die großen Mondketten in den Shop mit aufzunehmen. Jascha hat jetzt hier noch alle Kanten bearbeitet und leicht abgeschrägt. Das macht das Ganze sehr edel. Es fasst sich super weich an. Der letzte Schritt ist jetzt noch das Ölen. Ich finde, die Oberfläche von Perlmutt sieht immer so ein bisschen aus wie Wolken, die so ineinander morphen. So sehen die Ketten dann fertig aus. Gold mit weißem Perlmutt, Silber mit schwarzem Perlmutt. Ohrringe gibt es auch genug im Shop und natürlich auch die kleinen Mondketten. Der Link zum Shop, auch zu den Messern, ist wie immer in der Infobox und ich freue mich, wenn du vorbeischaust. Huch! Oh, jetzt ist es schon an. 1, 2, 3, was erzähle ich als erstes? Ich habe einen richtig schönen Stoff ausgesucht, wie ich finde. Für die Kissen und die Polster. Mit Blumen und Kräutern, genau mein Ding und passt, finde ich, auch gut oben hin. Und dann habe ich, Leute, das ist ein Bügeleisen. Also mein Bügeleisen? Ich habe letztens an so einem Tauschhandel teilgenommen. Und dann habe ich quasi dieses Bügeleisen ertauscht. Das ist nämlich so klappbar. Also cool, oder? So für to go. Auf jeden Fall habe ich jetzt zum ersten Mal so auf Ernst ein Bügeleisen in meinem Haushalt. Sonst habe ich mir die nur geliehen. Jetzt habe ich das hier gerade eben auch dauerhaft. Aber hey, das macht es ja gar nicht glatt. Das soll das doch jetzt glatt machen. Macht das die Haare auch glatt? Ja. Krass. Da kommen einfach neue Falten. Ich bin gerade wirklich unzufrieden. Ja gut, lassen wir das. Also ich glaube, das andere Zeug, das mache ich jetzt nicht. Irgendwie war das jetzt nicht so der Hit.
toll. Aber es fehlt noch ein Tisch. Ich habe etwas Restholz. Ja, das wird nicht reichen, aber zumindest hier die beiden Stücke für oben. Dann habe ich hier auch noch so ein... Ja, schauen wir mal. Ach so, ich habe die Kopfhörer auf. Ich habe mich gerade gewundert, warum sich das Sprechen so beschwerlich anfühlt. Vielleicht deswegen. Ja. Also die Temperaturen, ich muss mich noch gewöhnen. Es ist einfach verrückt. Ach so, wie lang soll das werden jetzt hier? 50 vielleicht? 50 gut? Ja. Reicht für Nudeln und ein Tee. So ein Teller und ein Tee. Das gefällt mir. Ich bin in den Schatten umgezogen. Irgendwie habe ich mir dieses draußen arbeiten so romantisch vorgestellt im Frühling. Da dachte ich mir, Mensch, den ganzen Sommer stehe ich da in der Sonne an meiner Säge und baue coole Sachen. Jetzt bin ich so, oh mein Gott, ich denke nicht. Ah ja, okay. Ich sehe jetzt hier nette Türme. Nee, ich habe mir tatsächlich auch was gedacht. Jetzt dabei. Tada! Also Gedanke zu dem Tisch ist, dass ich halt eine relativ große Fläche wollte. Aber eben bei einem normalen Tisch, dann müsste ich ja hier ab Geländer quasi, kann ich erst das Tischbein machen. Plus hier kommt ja noch eine Fußleiste hin. Das ist dann auch mal doof irgendwie. Und so kann ich das quasi hier einfach so aufstellen. Und habe mir eben 2 Füße gespart und Platz gespart. Und ich finde es ganz sweet. Ich habe gerade sogar Tee gekocht. Machen wir mal den Test. Besonders gut gefällt mir auch, dass das hier wieder ein neuer Platz ist, an dem man einen Blumenstrauß haben kann. Und davon kann es ja nicht genug geben. Ich bin ganz zufrieden. Ich muss sagen, diese Idee, also da hatte ich wirklich eine gute Idee, halt einfach eine 90×200 Matratze zu nehmen, finde ich auch dahingehend genial, dass man halt einfach, also ich kann hier ja jede Spannbettlaken drauf machen, genauso bei den Kissen, das sind ja einfach Standardmaße, kann ich einfach einen anderen Kissenbezug drauf machen und habe halt einfach ein neues Sofa, so. Ich komme darauf, weil ich tatsächlich über den Bezug nicht ganz sicher bin, es ist doch ein bisschen viel gemusterer, muss ich mal schauen, aber ich finde es jetzt erstmal okay, so ist... Ja, es ist auch schön. Ich bin nur dann immer so ein bisschen kritisch. Ich würde wahrscheinlich die Matratze nochmal tauschen. Ich habe im Wohnmobil noch eine, die ein bisschen dünner ist. Weil ich sitze schon sehr hoch, wobei jetzt mit den Balkonkästen geht es wieder. Also jetzt habe ich hier wirklich eine wunderschöne Aussicht. Meine Balkonkästen, mein Tee, mein Blumenstrauß. Es ist wirklich wie einen neuen Raum freigeschaltet einfach, weil ich hier sonst davor noch nicht war. Das ist richtig schön. Ich freue mich drauf. Ich würde sagen, ich teste das jetzt erstmal. Bleib am besten genau so, genau hier liegen. Tschüss!